Ми з вами з Маріуполі. Ми маємо в гостях письменницю німецько-японську Йоко Тавада. Пані Тавада народилася в Токіо вже багато років. Мешкає в Берліні. Має безліч романів, написаних як німецькою мовою, так і японською мовою. А, і ми маємо також дуже гарну нагоду приїхати в Маріуполь. Адже сьогодні буде презентований український переклад, перший український переклад, який називається «Українські мемуари білих ведмедів в книга вийшла в, видавництві, в видавництво видавництва в перекладі Ірини Загнатька, Яни Савченка з чудовими ілюстраціями Вікторії Черкахівської. Ну і власне сьогодні книга буде презентована до гецьких вілком правда. Wir sind, wir haben heute ein sehr schönes Wetter hier, also ja. wir können das auch richtig genießen und wir freuen uns wirklich sehr, dass Sie auch nach Mariupol mit uns gekommen sind. Das war nicht, die kürzeste, nicht der kürzeste Weg, das war nicht die kürzeste Reise. Wir präsentieren heute das Buch. Das mhm. heißt zu dem Schnee, zu mhm. dem Schnee können Sie bitte ganz kurz erzählen, worum geht es in diesem Buch? Ja, das ist ein, eine Geschichte über drei Generationen Eisbären und die erste Generation ist eine eine Frau, die in der Sowjetunion im Zirkus gearbeitet hat. Und dann ihre Tochter Toska, die gab es in Wirklichkeit, die hat in Ostdeutschland, in der DDR, im Zirkus gearbeitet. Und die dritte Generation ist der berühmte Eisbär in Berlin, Knut. Und das ist nach der Wiedervereinigung. Mhm. Wir haben, als wir auch dann die Veranstaltung promotet haben, dann so ganz viele Leser auch, wir haben immer unseren Leser in der Bibliothek erzählt, das Buch schon gezeigt. Und viele Leser haben gefragt, wieso die Eisbären? Und so. Wieso geht es gerade um die Eisbären? Dann richten wir diese Frage auch an Sie. Wieso, geht's um wieso haben Sie die Eisbären als Hauptfiguren ausgewählt? Bei Eisbären? Ähm, für sie ist die Grenze überhaupt nicht wichtig, Ländergrenze. Und während des ähm, Kalten Krieges sind die Eisbären schon ganz frei von Kanada in die Sowjetunion nach Dänemark sich frei bewegt. Und das fand ich wunderbar. Und außerdem, ähm, die, ich wollte die Geschichte, die Politik durch die Augen des Tieres. Noch mal neu betrachten, mhm. weil wir sehen ja alles als Mensch ne? und das ist immer dasselbe. Stimmt. Aber wie sehen wir aus mhm. in, äh, in den Augen der Tiere? Ich habe auch das Buch gelesen, das hat das ist ein Fettblumen. <laughs> <Ja? lacht> äh, sie haben noch erzählt, gestern, dass sie auch in Hamburg gelebt haben. Ja, ja. wir sind auch jetzt, glaube ich, auch dann gesehen. Da gibt es auch einen Hafen, der momentan leider nicht mehr so aktiv aber ich glaube, Mariupol engagiert sich und sieht sich auch in der Restlinie als äh, Hafenstadt. Ja. Meinen Sie, ist das Leben in Hafenstädten anders? Sind die Leute auch in Hafenstädten anders? Ja, die sind schon in bestimmten Sinne sehr offen. Ja? Und dann, Ich habe hier an der Elbe äh, gelebt, das ist ein großer Fluss und, und ist noch. 100 Kilometer entfernt von Ostsee und Nordsee, aber trotzdem, der Blick aus meinem Fenster, 24 Jahre lang, war genauso wie da. die Pläne und so, und die Schiffe. Schiffe gibt es hier jetzt im Moment nicht so viele, aber, aber, dann, ich, aber dann kommen ne? ja Und das erinnert mich sehr. Und das Wasser ist ja auch für mich ein Symbol und Element der Bewegung und Veränderbarkeit und grenzenlose Bewegung auch. Ne? Und daher ist dann, ich mag gerne Hafenstadt, mhm. auch in Frankreich, Marseille mhm. oder, oder auch Bordeaux. Mhm. So. Jetzt blieb uns nur noch der Kuss. Wenn Barbara sich vor mich hinstellte, stand ihr Körper unter Hochspannung. Nur ihre Zunge war gelöst und weich, wenn sie sie mir hingebungsvoll hin, hinstreckte. Ich sah ihre Seele tief in ihren dunklen Kehle flackern. Seit dem ersten Kuss war ihre Menschenseele Stück für Stück in meinen Bärenkörper hineingeflossen. Eine menschliche Seele war nicht so romantisch, wie ich mir es vorgestellt hatte. Sie bestand hauptsächlich aus Sprachen, nicht nur aus gewöhnlichen, verständlichen Sprachen, sondern aus vielen kaputten Sprachscherben, den Schatten der Sprachen und den Bildern, die nicht wörter werden konnten.